Das nächste Dorf ist zwei Kilometer entfernt. Das nächste Kino-C. Das ist jetzt nicht dein Ernst. Doch, ich hab's gerade gegoogelt. Opa wartet ganz bestimmt am Bahnhof. Wir kennen Opa nicht mal. Du hast ihm aber gesagt, dass wir kommen. Er weiß es gar nicht. Hat die Karre keine Klimaanlage? Mach das Fenster auf, das geht auch. Gibt's kein Netz? Keine Ahnung. Nee, die wirst du doch haben. Ich werd nicht gern angerufen. 17 Jahre, kein Ton von ihr, aber wenn's hier gelesen ist, kommt, schießt sie mir ihre Brut. Ach, glaubst du, die Scheidung kam ihr gelegen? Das machen doch jetzt alle. Kapier's einfach. Du und ich, wir sind die letzten Mohikaner. Interessier dich für sie. Rede mit ihnen. Ich weiß auch nicht. Ich hab jetzt ein Date zum Chatten. Hast du genug MWs? Keine Ahnung, also Apfelkuh. Ich weiß es doch auch nicht. Du kannst damit alte Freunde finden. Hab keine. Rally vor. Der wird dich umbringen. Also du und Oma hier, das war die freie Liebe. Lea, Liebes, wo bist du? Wo ist die? Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Kommst du auf, man? Nach Paris? Willst du meinen Tod? Die Liebe kommt manchmal über Umwege. Wie bei dir und mir. Weißt du was, Theo? Das war der schönste Sommer meines Lebens. Wie sagt man Danke? Ich bringe dich. Ich bringe dich. מעster VERBIS Vielen Dank.